Ja. Du. Chill jetzt noch ein bisschen im Spawn, bis der Dogan da ist. Chill jetzt noch ein bisschen im Spawn. Fuck. Pascal, Ja. gehen wir, Hey! So, bin wieder da. gehen wir Mann, an. Wodka. Gehen wir an. Im Rach. Der Pascal Nein, ist geht schon. B. Okay, gehen wir B. Wir können B gehen. Ich hab drei. Ja, immer B. Ja, es spielt sowieso keine Rolle mehr jetzt. Ja, gell? Nur noch eine am Leben. Können wir überall gehen. Bum, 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 Er ist im bum, Ding, bum. Mann! Connector! Oh ja. Verbinder. Ah, Der shit, Mörder ist im Verbinder! Mörder! Verbinder! Alles Mörder! Mörder! Der Marder Mörder. Mada, Mada. Die PP Der Marder hat mein Auto kaputt gemacht. Jetzt habe ich einen Marderschaden und einen Mörder. Jetzt werde ich zum Mardermörder. Nein. Marder, Mörder! Damisiv. Ja, hört mal auf, blocken da. Victory, hopp. Da müssen wir- Pascal, du bist mit Bomben im Spawn und so. Ich weiß. Gell, Pascal, was da mit? Keine Schuld. Warte, ich tu mal einen Smoke so richtig short. Nein, on spot. 16. Nein. Und Spot ist tot. Kommt, kommt, Spot ist clear. Ja, ich chill Saps. Ich bin Short ist durch, Mann! Er ist durch! Ich flash raus. Einer ist noch Apartments. Er ist schon wieder zurück. Wow. Market, zwei Market. Jetzt wird er schon heftig durch. Jerry, du bist. Auf dem Herd. Oh, was? Das ist am Diffuser. Wo hast du den AWP bekommen? What the fuck, man? What? An der vierten Runde haben sie schon 300 AWPs. America! Ich hab jetzt einen AWP. Ich hab mir alle am Arsch. Gehen wir an, ich smoke wieder Ja, musst Jungle. nicht 3 Stunden lang laufen, Pascal. Kann ich nicht, weil es einfach Okay. Ja, nur wir wollen anmerken, dass Nein. Wow, okay. Sieht nicht so safe aus, hey. Ich kann einfach nicht hoch. Fuck. Ach, scheiße. Wieso ist Was? Ja, ich habe gesehen, Mann. Nicht normal. Wo ist? Ja, wo ist? Ja, Stairs, Stairs. Hast du AK gehabt? Was hast du gehabt? Ja, das AK. Warte. Wo ist es Du angeflogen? hast sie, du hast sie, du hast sie. 26, Oh nein, Was- nein, was du hast nicht? sie. Ja, komm sie doch versuchen, sie sind am Boden. Jungs, pissen da. Ah, da. Ah, shit. Wo hinten? AP. In der Verfolgung da. Ich kann Ich muss da Smoke. wieder. Okay. Einer Ich ist muss bei PC neu Stairs. starten. Du musst hinten schauen. Ja, ich schau hin. Ich bin hin. Einer Jungle, einer Ich Jungle. habe nur noch vier AP. Stairs, Oben geht Stairs mit AWP. Einer Stairs. Nein, ist das Stairs. Connector und Stairs, Connector und Stairs. Granate, raus. Ja, das Ja. Connector. Ich gerade wollte sagen, Alter. Gut. Nimm meine Jahre rückt rechts. Schieß auf deine Jahre. Nein. Ah, ich hab sie gerade gehabt. Ja, scheiße. Egal, das ist für die anderen. Ich wollte sagen. Ich habe den anderen durch die Box an den Kopf angehittet. Hauptsache wir haben Abends. Ja, voll. Gut. Gehen wir noch schnell P2 5. Jo. Be safe. Hallo, die Bombe. Von Idiot. Ja. Ein Vollidiot. Selber. Ich glaub. Oh, er ist durch! Einer ist schon tot. Wer sieht? Noch einer! Ey, nicht normal. Diese Hunde sind. Bitte A. Short. Siehst du jemanden Short schon? ist tot. Nein. Ja, ah, einer ist noch Window. Window, Window. Hey, hallo. Ey. Ich bin B, gell? Ja, komm mal. Ja, ich schaue da noch mit ein bisschen. Jetzt. Mal schauen. Hast du jetzt Rang 2? Freedom is the only Ja, nein, way wir sind nicht in offen. America. Flashed worden. Also B sieht gut aus. Gut, Ja, das ist, Pflanzen B, Jungs. Für Market. Pflanze, Pflanze. Market ist Banger. offen, hä? Ich bin Market, ja. Dann geht's Smoke Short. So. Und campen, Jungs. Ja. So, sieht doch schon besser aus. Es ist ein Banger. Ist, Ah, Dogan ist grün, ne? Ja. Das sind alle die üblichen Farben. Wow, hey! Wichser. Komm da an! Also er ist nicht AFK, Jungs, er ist nicht AFK. Schnittwunde! Ach, zum Bomben, gell? Ich Ich bin an der Bombe, musst schauen. schwör, wenn ich jetzt stirb. Nein, aber ich habe noch 100, fast 100 Dinge. Ja, der hat sicher gesehen. Also. Anders, der hat sicher keinen Sinn mehr. So. Ja gut, wenn wir so weitermachen, dann sind wir schnell fertig. Wieso bin ich Letzter? Alter, das macht null Sinn! Wieso null? Oh, sorry. Au! Ja, dann greift Pascal an. Mann. Oh, da ist einer, da ist einer! Oh, Oh, nice. ja, knapp gewesen. Fuck, meine Smoke ist am Arsch. Ja. Einer ist wahrscheinlich on spot. Oh, Flash. Ui! Meine Ui. Grenade hat verzogen, Ja, hä? die ist gut gewesen. Ich rühre mal ein Dings hinter zu CT. Ja. Einer ist Ticket Booth, Ticket Booth. Wo ist der? Ticket. Jetzt? Was? Ich kann ihn auch noch angekillt! Ich kann ihn angekillt! Oh. Schau du das Zeug. Thierry, Thierry, Thierry. Hä? So muss das, so muss das. Jawohl. Ich hab's sogar schön auf Aufnahme noch. Ja, was ist? Ich hab dir etwas gedroppt. Ich Aha, kann ja, dir gerade ja. schicken oder gar nachher. Ja, voll easy. Ich sehe nicht, dass ich so, ja, auch so 9. Ja, voll. Ich geh mit dir. Die haben gesmoked da, Smoke CT. aber es ist ein ganzer scheiß Smoke. Ah, nein! Du da anders schön. Scheiße. Gut, schon. Geil. Eine ist CT. Ja, hört auf, Granaten auf mit rühren, Mann. Ah, Jungle, Jungle. Das ist grad durch. Ich habe Flash, Jungle Achtung, ab. Jungle, Flash, Jungle. Plant der Standard. Ja, ich bin Jungle am aber ich sehe nicht, wenn einer Stairs kommt. Ja. Ich habe Apartment, Palast. Warte, kann ich Stairs. Easy. Ich Ich steh, ja, ich steh Ticket Booth. Okay. Ich seh zu Ram. Oh. Window, dort der Jungle ist Ding aufgegangen. Das Ja. Window. Wir machen das Spaß zum Safen. Muss man sagen. Ja. Wir haben ja Geld. Ja, trotzdem. You do not have to dive. That's me. Naja. Simon, hast du schon Rang 2? Nein. Die ersten drei Ranks sollten doch schnell gehen, ne? Ja. Ja, wir müssen den PC neu starten, oder? Ja, nein. Ich habe noch kein Spiel gemacht. Ich meine nur. Einfach 26, 24, 19, 19, 19. We suck XD, Alter. Alt F4. Ist gleich FPS Boost. Keine Ahnung, wieso ich gestoppt bin. Ja, ich hab den voll drauf, was er nicht gemacht. Ja, und bist sicher, Mann, wir sind allein. Das ist meine Smoke, gewesen, sorry. Ah, so behindert. Fuck, sorry. Gut. Wir sind gleich vor. Hast du hinter dem Fall Pascal? Ja, kann ich. Hallo. Okay. Ja, aber, also, Underground ist nicht einfach so ein Ja, ich kann Underground. Kann ich Einer ist Market drin. Haben wir rausgeflasht? Richtig Ja, scheiß Flash. Flash. Einer ist Market, einer ist Short, Achtung! Mann. 27. Short. Market. Market ein paar mehr. Mann! Ja, Market. Soll ich kommen? Market und Dinge. Ja, eigentlich sollte es schon kommen. Eins ist schon ein Oh! Einer Hotspot. PC. Einer und Genau. Underground hat noch Apps, 40 Apps, Apps. Apps und einer 40 HP. Hat einen Abend. Vermutlich. Also alles ist. Nein, oh! Jetzt hat er noch 10 HP oder so. Tschüss. Was? Wie? Hast du? Okay. Hä? The fuck? Hat er 40, also bei mir hat er noch 40 K. So ein komischer kleiner Lag gewesen für mich, weiß nicht. Was auch gesagt? Voll sick. Ich habe einen schon getroffen, einisch oder so. Ja, ist halt Intel. Was hast du? Ist halt Intel. Intel aber. Jedes Mal. Also, Der ist der Ryzen. Also einmal der, Intel braucht, ist 13.4. Ich weiß nicht, was falsch ist. Also, Also ich flashe geht oben raus. Gut. Er ist schon. Oh! Oh fuck. Nein! Fuck, ich hab 6 HP. So. Oh, wir haben den Oh gekommen. fuck, oh fuck, oh fuck. Ich muss zurück, ich muss zurück. Fuck, man, on spot, glaub. Oder short. Ja, nimmst du hinten. Ich hab 6 HP. Ja, trotzdem, nimm hinten. Flash ist short. Einer ist on spot immer noch. Gut. Kann er. Ja. Flashes. Market ist, glaube ich, immer noch. Ja. Gut. Ja. Irgendwie laggt es ein bisschen. Ja, brutal, gell? Hab ich auch gemerkt. Der Server. Aber ich habe das Gefühl, im Fall es liegt am Server, nicht an Ja, uns. voll. Ich kann Short. Ich habe Ich nichts. schaue, Ich habe ich schaue AIDS. Kitchen. Keine Ahnung. AIDS. Nichts. AIDS hat er. Ich meine, ist halt. Ja. You know. You know. Alter, der defused. The more you know. Nein, der defused nicht. Bomb has been defused. Fuck. Counter-terrorist going. Ja, gehen einfach weg vom Spot. XX Slam. Wie schon, ich habe einen Power Slam jetzt da, gell? Heute am Mittag noch. Wie kannst du Waffen? Ich kann es jetzt nicht aktivieren, weil Wie kannst Du, wann willst du Waffen ändern? Oder was? Ja, kaufen. Das habe ich jetzt herausgefunden. Der Bot ist AFK. B ist, glaub ich, normal. Nein, bei mir ist E. E, also benutzen, aber du kannst auch B. Aha. Ja, oh! Wow, was passiert? Da hat Der jemand keinen Bock Prinz mehr. Fuck! Nochmal. Alter! Ja, sie? Ja, ich bin schon. Hallo. Au! Spawn rein. Market, glaub. Oder Short. Ich kann gefällig. AWP Ja, Mann, steht, glaub, Short. Meine so wie es Skins tönt. sind gerade nicht am Laden. Scheiße, ja, das ist ja am Internet. Scheiße. Kannst du hinten schauen, hast du eine Waffe? Ja. Irgendwo steht ein AWP, Achtung. Onside. Gefunden! Gut, danke. Also, du musst besser halten vielleicht. Ja. Die Plante. Ja. Bombe. Es bin blunted. Ah. Vorne AFK. Dann können wir das so laufen. Schauen zusammen. Was da? Zwei sind noch übrig, man. Beruhigt euch. Ich glaube nicht, dass beide an. Eine CT. Ja, wo sind's? CT. Also, Tickets. Also Apartment ist niemand. Die Tiere sind nicht. Nur einer, nur einer. Ist eine CT. Gut. Hey, Ding geht nicht. XX Slam. Vielleicht hast du Du musst kein. Exec Abstand Slam. Hab ich gemacht. Ja, wenn du es nicht als Slam hast, dann kannst du. Ja. Ah, doch. Warte mal, was ist Ding gewesen? Was ist der Ding gewesen? Für Exakt. Ich sehe Abstand. Ja, aber S, nachher, A, was musst du nachher drucken? Nichts. Dann musst du LA. Nachher musst du einfach eins. Kon Nein. Konsole LA. Ah, Und dann kannst du auswählen. Halt's mal leise. Okay, ich habe jetzt einen gewählt und was muss ich drucken, damit das Ja, geht? das heisst, halt die Fresse, ja. Keine Ahnung, X oder so. Ich weiß nicht, was X. Hinter uns! Scheiße. Liegt doch hinter uns. Ja. Ah, halt doch die Fresse, ey. Ah, fuck. Jungs, gehen weg, ich bin weg. Genau. Eins HP. Einer ist on spot. Also das ist nicht on spot, Pascal, aber Short, Mann! Ja, rennen kannst du in diesem Game nicht, hä? Ah, Nein, ja, minus 30 gibt wenn noch Messer, Short. wenn Messer an, Ding, ja, muss man Messer an. Einer ist short. On spot jetzt. Soll On ich's spot. tun? Fuck. Der ist für 2, 53 Bucky. Minus 53. Ah, bist ruhig während dem Spielen. Wieder so etwas. Bist ruhig während dem Spiel. Ja, nein, echt jetzt. Nein! Geht nicht. Anders nicht. Oh, Lol. Wow, okay. Was? Was? Terrorist win? Kicked by Kicked by Console Console. XD. Ah, ey, ich hab grad gedacht, what the fuck? Aha, ey, was? Nein. Ja, Pascal, wenn die Runde anfängt, würde ich es abstellen. Ja, ohne Scheiß. Running in the 90s, Alter, das ist voll geil. Ich hab den Pascal gemutet, einfach aus Prinzip. Weil ich genau weiss, dass nur so Bullshit kommt. Uiuiui. Achtung, Blade! Die ist ein bisschen beschossen. Ich flashe Jungle, Achtung, ich flashe Jungle. Ist nur einer on spot? Standard. Eine Jungle, Ah, eine Jungle. CT, CT! CT, wieso hat niemand CT? Ich bin am Pflanzen gewesen, Jungs. Ah, Thierry. Ja. Zwei CT. Fresse, du Mann! Hey, was? Das, What the fuck? was? Eine on spot, eine Ramp, Ramp. Ja. What the fuck? The fuck? There's CTs everywhere. Am Thierry sind sie Wir machen Moment noch genau. HKs, oder? Ja. Was? Thierry, was machen wir? Was Ah, machen wir? fick dich. Was machen wir, Jungs? Machen wir AIDS? Ja, bin ich dafür. Thierry, wenn du so viel von AIDS redest, irgendwann bekommst du es noch, musst du schauen. Ja, vielleicht kann ich schon, wer weiß. Schön wär's, gell? Hat jemand CT gesmoked? Nein. Ich mag's. AWP Jungle. Das hat wie ein Scout drin, Geht's hast du weg? da okay? Das ist aber ein AWP. Jemand hat den Pascal seine AWP aufgenommen. Okay. Ah, Pascal, sehr schön. Ist immer so. Wo ist jetzt der? Wo ist der? Wo ist der? Wo ist der? Ja, Jungle. Oh shit! Was lang mit dem? Fuck, eine Ticket Booth. Ein Triple Lock, nein, ist Jungle Lava. Eben einer noch Ticket Booth. Ja, und da schaut schon auf Bombe. Ja. Oh. Premium. Warte, Flash. In der Ramp ist noch einer. Premium goes on. Ja, Dogan brennt mich an, ey. Was? Ich hab dich da nicht. Ja, du hast mich angebrannt. Nein, es Doch, ist das- der oben gewesen. Nein, du hast die Molly blöd auf Stair gerührt und sie hat runtergetropft auf. Aber Sandwich. okay, das. Ja, das ist so. Sie verbreitet sich. Geht sie ab. Macht Sinn, ja. Dann können wir einfach B. Nein. Okay. Okay. Ja, irgendwie läuft etwas schief, etwas läuft schief. Ja, komm. Besser. Ah, können wir nachher noch. Ah, fuck, jetzt ist shit. Was? Nein, ist egal. Okay. Ich wollte eine Taktik ausprobieren, aber ah, ist zu spät. Einfach durch, Jungs, Oh, eine durchgasen. Nein! Kitchen. Alter, Kitchen von wo? ist down, Kitchen ist down. Auf dem Plant. Fuck, Nein, A weg, Kitchen. gut. Nicht peeken, nicht peeken. Nicht peeken, rechts. Nein, von hinten, das ist doch ein Witz mit. Oh, Von hinten nicht Kitchen ab, und Achtung hinten oben. Apps. Er kommt jetzt, die Apps, Kevin. Gut. Nice. Das ist der, Bitte, Kitchen. Pascal. Letztes Kitchen. Was? Nein, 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 nein. Minus 30, minus 30. Nope. Nice, Jerry. Also, los. Victor kommt später, danke. Ah, ja, wir haben Ding gar nicht besprochen. Standardpositionen. Oh, einer ist Ramp, aber nur einer. Zwei, Pascal, nicht während dem Spielen. Scheiße. Ich gönn nichts da. Okay. Das ist eins, du trifft Idle Empire. Er Einer kommt von On-Spot. Ja, ich kann mal über den Zug. Ach. Ja, das sind alle auf A. Okay, einer geht CT. Schön, ne? CT ist down. Der andere ist auch noch jetzt. Einer ist angehittet, der andere ist am Planten. Spot sie jetzt. Andere Nein, ist. Spot. Ah. Ninja vermutlich. Nein, auf Spot. Ah fuck, vor Ninja minus 30. Yeah, Kartell, hä? Man kann Scheichen legen. Nein. Ah, der Hurensohn. Tönt nach Stairs ein. Oder Sandwich. B. Pass auf von Jungle. Ah, okay, ja. Haben noch Assist bekommen. Wenigstens. Ist das eine intelligente Smoke gewesen? Best Smoke, was jetzt. Mensch. Also, weg. Vermutlich Palace oder Car. Keine Sorge. Nein, ah! Ja, das ist eh kein Ding. Nein. 95. Nice try! Nice try, nice try. Ja, ist gut, ja. Gut drei, gut drei. Alter, was ist jetzt los? Ah. Plötzlich der Strobo im Hintergrund, ey, what the fuck. Nicht den Fehler machen. Wir haben kein Geld für den Fehler. Ah doch, Ist ich ein hab- Fehler. Oh ja, also, doch, nur ohne Headshot Ammo. Ramp gesehen. Einer, zwei Mitte, einer ist schon Dann stark Fall, angehittet mit Deagle. Ich schaue Short das an. Dann nicht Palace hier. Ich höre einen BP Einer Apartment. ist short. Okay. Nice. Wo ist der andere? Palace. Steps, B, B, alle B, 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 Bombe. Apps, B, Apps, B, B, Apps. Ich hab schon Galil da, Mann. Hey, Mann. B, Apps drei wird B-Spot. kalt, dann geht mir B, Jungs. Wir sind unterwegs. Und zwar mit dem Messer in der Hand. Ja, hab ich auch. hol- Jetzt wüsstest du, dass wir Zweite da sind, ey. Ja und jetzt? Wir sind 3 gegen Bin ich wir sind erst 3 drin? gegen 2, 3 gegen 2. Nein, ach Mann. Der Letzte. Nicht Apps. So wahrscheinlich Kitchen oder so. Ah, Kitchen! Sie haben doch kein Kit, Mann! Gut. Ich hab kein Kit. Ja. Ja. Wieso? Wieso? Ja, er hat den Fehler Kein nicht Geld mehr wollen gehabt. machen. Ich habe den Fehler nicht können machen und dann habe ich kein Geld mehr gehabt für nichts. Ja, nein. Doch, du hast den Fehler nicht gemacht. Dann Eben, ich habe den Fehler nicht gemacht und ich habe kein Geld mehr gehabt fürs Kit, also habe ich einen größeren Fehler gemacht. Ja. Naja. Also basically bist du Pascal gewesen für dich. Ja, Pascal. Basically. Classic Pascal. Einer A. Classic Pascal, einer ist RM. Zwei sind RM. Gut, Hanks. Eine Mitte. Mitte. Hanks, Hanks. Ich Wir können rotiere sie beide- sonst. Okay. Es ist wie im Leben, Alter. Hanks, Hanks, Hanks! Schiessen an! Ich höre da nichts. Ich bin. Gut. Er kommt! Gut. Ich bin Aber C. That's what she Nochmal said. einer, nochmal einer, ist on spot. Oh shit, einer mit. Top. Oh, schön, schön. Oh, Pfeff. Einer ist, glaub, in der Mitte oder so. Top Mitte. Bomben Ja, ist ich sage eine Mitte top. Jungs, loset mal zu. Ja, down. musst Einer ist Top Bombe Mitte ist down. sagen. Oh. Hab ich Nicht gesagt. pieken, Bombe Nein, ist du hast down. mit Top gesagt, das ist etwas anderes. Das ist genau das Egal, Gleiche. nicht kommentieren. Bombe ist mit, ist da down und A. Ey, ich schwör. Oh, einer ist Ramp schon. Ich bin weg. Hirnkrebs. Einer hat Bombe jetzt, auf A, da ganz. Oh, schön. Und dann ist mit Au. Connector. Connector. Pascal, heb die Fresse bitte. Es haben alles Nur noch Headset. 16 HP, ja, beruhigt. Nein, Ja, beruhigt dich. Stairs ist er. Er ist jetzt unten. Okay, Hanks, Hanks. Doch auf Zeit. Der hat Scout immer noch. Der ist am Aimen. Jetzt kommt er. Psst, Alter. Das ist die scheiß Granate. Fuck. Oh, gut, okay. Einmal nicht kommentieren bitte. Gell, Mann? Nein. Einmal. Es ist nichts gegen dich, aber es ist amigs recht ablenkend. Ja, es geht einfach darum, dass ich halt wollte sagen will. Ja, aber es haben alle ein Headset. Was du hörst, hören wir auch. Genau. Ja, weiß man nicht. Doch, man weiß es. Nein, nur Spaß. Wissenschaftlich bewiesen. Was? Gell? Es ist wissenschaftlich bewiesen. Doch. Jan, das ist Short Mitte. Dann schau ich da Drop off. Oh, er hat auf mich. Ah, ist ein Bot. Er hat mich geschossen. Ja, ist ein Bot. Ja, er hat auf mich. Oh. Ist Ganze- das deine Smoke gewesen? Nein, ganz kuriose Smoke auf B. Ah, Bombe ist Bombe in down. der Mitte. Nein, ich bin so hässlich. Oh, halt. Hässlich, Komm was? mal rein. Ja. Nein. Ich bin so hässlich. 50 hat hier einer. Hässlicher Bui! Ich bin geflasht worden. Wahrscheinlich jemand von Underpass oder so, ja. Ja. Ey, Mann. Scheiße. Sieht so aus, als Also würden beide dort, beide Mann. dort Beide sind, sind. beide sind aber mit. Nein. Ich kann einfach den Dogon abgeschossen anstatt den Gegner. Gut, nice. Skrrt, Polizei! Skrrt. Ich nehme sonst AW oder so. Yeah. Teammate down. Thierry, hoch schon, ne? Ja. Oder? Ich bin geflasht worden in der Mitte. Ja, einer ist durch, Ah, fuck. Okay. einer ist Mitte durch. Wow. Keine BA. Sie Keine BA. smoken, sie smoken wie nichts. Thierry, schau short. Der durch smokest? Was? Uiuiuiui, Mitte, Mitte. Oh nee. Ah, Nochmal noch ein. mal einer. Was? Wir suchen alle, wir suchen alle. Das ist doch ein Witz, der hat doch an, ey. Der geht an. Nectar. Race! Gib mir Race! Nein. Nectar. Connector. Simon, schon. Rang 2. Oh. Fuck. Nein. Ja, übertreib's, Mann. Ja, so eine hohe Runde geht ja ewig. Sicher? Ja, musst nicht Casual spielen, spiel Deathmatch. Also unser Team, ey, keiner unter 40 Punkte, das glaubst du nicht. Spiel Unser das. schlechteste ist besser als der beste von denen. Ist das so? Autsch. Autsch. Mega uff. Das ist halt Bad Mate, was ich meine. Dogan ist der Übersupporter. 6 Assists. Ja, sag nicht. Der Support-Transport. Für Support, Mann, jedes Mal. Das ist nicht ganz jedes Mal. Ah, der Wichs! Ich Ding. Ah, ich bin. AWP Windows, gell? Windows 7. Mach, kann schauen. Windows 7, nicht einer Mitte. Was kann man Windows AWP geholt? Connector. Jerry, hast du schon? Connector. Ich glaub, Ja, die pushen. so gut, wie es geht. Es geht nicht so perfekt. Ich glaub, die pushen mit. Connector. Mitte, Stairs, die sind alle dort. Entweder Ramp noch oder Ramp wurde gerade gesmoked. Wo wird geschossen? Short. Nein, Schon. Under. Ja, einer ist A. er hat ihn gerade gehabt. Zwei. Lantern Fach. Ja. Ja, das ist auch. Zwei auf A. Einer Ramp und einer ist am Fenster. Hotspot. Beide ist noch irgendwo Connector irgendwo mit. Einer ist Jungle. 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 Ich hab nur 14 HP. Einer ist unter Holz. Oh, das ist Tetris. Defuse. Ramp. Defuse. Ah, Stairs für 240 angeklickt. Nein! Lieber durchgezogen, Mann! Ja, no. 2,5, noch zwei Runden und dann haben wir's. Nein, ich brauch Drop, gell? Jerry, Ja, Mann. danke. Könnt ihr alle etwas kaufen? Ja, kannst du am Jan droppen, Victor? Das ist mir egal. Schon einmal ein bisschen defensiv an. Ja, nicht hier nur Palace, gell? Also oben, wenn Also ich kann mal hören. genau so. Ah, Steps, vielleicht Underpass. Warte, ich schau grad von oben Ich runter. bin ziemlich Ja, sicher ja, Underpass. sie haben Feuer geschossen. Bim, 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 Oh, bim, warte, bim, ja, Ja, einer Bombe ist ist durch. Underpass. Einer ist B-Apps oben. Kannst du handeln mit bim, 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 bim. Ah, der Wichser. Short down. Nochmal Feuer geschossen. Soll ich auf A bleiben oder soll ich rotieren? Hängs an. Nein, bleib. Die haben mich gerade geflasht. Fuck, einer ist noch Mitte. Zwei Mitte, er geht Einer von richtig euch short. Connector schauen, Jungs, hey. Hello, Du bist der, der Connector schaut, Kollege. Nein, ich bin. Doch, Okay. du bist jetzt der, der Connector. Aber sie gehen short. Nein, sie sind durchgekommen! Wo? Ja, Ah nein! Leather Room, Leather Room. Okay. Darf ich um Ruhe im Voice bitten? Ja, also bitte. Immer noch Ladder Room. Oh. Bombe ist B. Ah, fuck. Nein, Idiot! Wo ist er? Short. Ich habe einen Smoke. Ich bin short, ich komme nach short. Sport. Short. Yo. Er hat Ja, noch 40 HP links, linke Seite schon. Oder viel. Okay. Sorry. Ah, hört. Oh mein. Jetzt steht nicht. Ja, das sieht gut aus. Das schreibt der Letzte. Cheaters and Five-Man Team. Okay, ist nur wegen dem lassen wir jetzt nicht gewinnen. Ja. Einer ist Upper Mid. Das ist doch ein Witz. Der weiß es aber auch Jo. genau, ey. 40 HP Dingen. Der Upper Mid hat auch wenig Leben. Sieht, 40 HP Shooter Ramp. Connector, hallo. sieht A. eher A aus. Nice, gut. Hallo, A. Ja, Ja. ich bin A. Ja, man schaut Connector. Nein! Alter, schon CT. CT. Unten Noch einer ist noch noch- Sandwich. Links ist noch einer. Von hinten. Ah, Palace, Mann! Shit. Ja, und von hinten. Vergiss. Ja, shit. Okay, machen wir einen Eco, sollen wir Ramp rushen? Nein. ich Submachine spiel normal. Gun, Mann. SMG, komm. CZ. Spiel normal. Könnt SMGs droppen, Jungs. Ey. Ah, ist schon gut. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they Oh, don't danke. mind using it. Jetzt schieß auf Mitte, ich komm mit euch B. Der ist low. Gang A, da, gang Oh, A. oder nicht? Ja, voll. Ich bleibe ein bisschen B. Ja, und stirb nicht. Thanks. Ah, Mitte. Ja, Palace. Bombe ist Palace. Zwei sind Palace. Bum, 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 bum. Nochmal einer ist Palace. Short. AWP. Incendiary out. Alter, der ist Ladder Room, wieso? Wieso? Nein, das ist doch ein Witz. Einer ist Jungle Ladder Room. What the fuck? Ja, Jungs. Hat man nicht gehört. Ah. Einer Jungle. Was? Ja, wo aimst du bitte hin? Alter, der schießt in die Luft. Die haben noch nicht planted. Ah doch, die haben planted. Das Lied. Pascal, Vielleicht tu kann ich ja tu AWP nicht von dumm, ihnen. ohne Scheiß jetzt. And you are dead. Das ist Ding nur Minor Keys. Terrorists win. Simon, schon Rank 2. Was machen Ja, sie hier nach SMGs und so? Ich Ich kann jetzt Ding Ramp fast. gegangen nach. Ah, kannst du Ramp? Okay, dann ich Jungle in der Mitte oder so. Ding. Schaust du von weitem? Was? Ja. Ja. Hat einer getroffen? Nur Bot. Nochmal. Einer ist low Mitte mit. Oh, das sind aber viele. Ja, aber ich kann. Ja, tot. Einer hat 10 HP, Mitte 10 HP. Ah, Ramp, Ramp, Ramp. Und der 10 HP. Komm schon, die müssen wir haben. Oh Mann, Ladder Room. Wir sind auf A. Ja, Bombe. Einer ist noch low. Sie auf A-Spot. Okay, häng jetzt. Ja, Chair. Ja, das ist Chair, das war am Aim. Vielleicht sogar schon Connector Hit Short. Nein, Jan. Ja, ich hab's gesagt. Psst. Der andere ist auch Psst. mit. Hör auf, Peek! Nein, weißt Was? Ja, quasi der Blitz. Das wäre der erste Mal, wenn ich einfach Oh mein Freefire Gott. Kommt jetzt. Thierry, willst du schon mal. Seite was? Ja. Move it, move it. Oh, Scheiße, ich hab keinen Smoke, Mann. Ja, komm, schieß. Grenade out. Die gehen immer mit, die spielen einfach defensiv. Palace einer. Zwei Spielen Palace. defensiv! Und instant einen Headshot. Ja! Ich hab Ah, instant ah. einen Headshot bekommen. Das sind zwei im Palace gewesen. Ja, häng sie. Da ist nochmal einer gewesen, der hat einen Abend anderen. Smokes. B. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Connector oder was? Nein! Wo? Wo ist er gewesen? Under. Immer noch AWP. Under. Ja, was? Ja, Jungs, wenn du mich überraschen. Er kauft sich wieder die Shotgun, ey. Genau, wegen dem. Ah, Ei. fast. Sind wir einen safe mal, oder was machen wir? Nein, wir sind jetzt für Ja, SMG. schon, aber wenn wir jetzt die Runde SMG machen, haben wir nie M4. Ich hab. Sollen wir einfach jetzt auf Ramp rushen, wie wir CZ. Ja, jetzt bringt es keinen, wir alle Ramp rushen. Or are we going sneaky beaky like? Nein, spielt einfach defensiv, so wie ihr normal würdet spielen. Nicht irgendwelche Scheissdreck noch machen. Wir müssen nur noch eine Runde haben. Palace A-Ramp. A-Ramp. Oh, warte, warte, wir haben etwas in Apartments. Ja. Hast du einen AK? Ja, machst du einen AK? Du auch noch. A nach B. Gang auf On B. spot. Ah, geil, Mann. Minus 20 auf Spot. Bin ich gerade am Laggen oder sind wir auch am Laggen? Aber ich bin am Laggen. Ah, scheiße. Ja, genau. Eine ist Apps und eine steht unten. Jetzt, ey. Jetzt haben wir Hallo! Hallo. Ah, Mann, ey, scheiße. Hallo? Halt an. Ja, hallo. Ich höre dich. Let's Hallo. make this right as rain. Ja, hoi. Hört ihr mich? Ja, sicher. Nee. Hä? Hört ihr mich gut? Nein, voll schlecht. Voll am Nein, deine rauchige Stimme hören wir immer. Logan, du bist immer noch entspannen. Ne? Was etwas von mir ist. Du bist weg, du bist disconnected gerade. Hallo? Ah, jetzt. Soll ich B? Ja, gut, ich Bombe B, Bombe B. Bombe ist B. Ja. Hast du das aufgemacht? Okay. Wer ist jetzt raus vom Discord? Wir sind da alle nicht rein, oder? Hä? Schwör, was läuft? Einen habe ich getroffen oben. Einer ist low in Apps rein. Einer ist durch nochmal. Der ist nicht low. Die sind Car. Car! Nein, das ist doch ein Witz, Mann. Niemand ist Car. Ja, einfach dort durch, weißt du, dort. Fuck. Ey, geiles hier. Einer ist immer noch dick. Gut, Bombe müsste die A sein. Alter, Pascal, bring mich nicht um, ich schwör's. Alter, es ist nicht so einfach. Es ist wirklich nicht so einfach. So, richtet euch vom Stuhl grad, los. Let's go. Grenade Einer A-Ramp, Ramp. Flashbang. Flasche. Jungs, vielleicht, wenn spielt nicht so aggressiv, Mann. Nein. Ich hätte es gerade erst jetzt gesehen. Palace. Palace. Jan ist schon vor Ramp und Hab einen, Hängen, weißt hab du? einen. Nah down. Throwing flashbang. Victor, Ah. du bleibst auf Short. Schau, dass Short keiner kommt, Victor, bitte. Oh. Aber, ja, es geht so nicht, ich bin schon lange um Ah, die das Ecke. ist. Ja, aber du bist voll rausgesickert, Mann. Ich bin B, bin Pascal. schon lange in der Kurz vor CT. AWP down vor CT. Gut. Eine Palace immer noch runter. Und eine ist mindestens Tetris. Laying down smoke. Gut, das Ding ist gesmoked. Ja, Bombe nicht. Nein, das ist Ich verlange jetzt Ruhe im Voice. Grenade. Ja. Wow. Einer ist Palace. Ja, lasst den sein. Pusht jetzt rein. Psst, Er ist immer noch Wichser dort. Victor ran mit dem Messer auf B. Hä? Ah, schau Short vielleicht. Apps Short und einer Diffuser. Defusing. Flashbang. Ich werde Diffuser. Market schauen. Gut, Mann, hä? Solid work, boys. Finally. Hier ist schon. Warte schon, wie macht man es so? Damn. Du bist jetzt Level 2. Ey, was für eine Verarschung. Das ist ein hässliches Graffiti, ey. Sealed Graffiti. Ich muss schnell das CSGO neu starten. Direkt löschen wieder aus dem Inventar. Ja. Recruit Rank 1. Komm schon, Mann. Ich bin dran. Fehlt nicht viel. Ich gehe jetzt pennen. Also, Gute Glaub, noch Nacht. eine Runde oder so. Wenn wir alle fünf in ein TDM hüpfen und so. Ja, voll. Ja, wir können ja Rechtsklick joinen, oder nicht? Nicht wirklich. Ja, das. Also ich sehe ihn gar nicht, er hat mich nämlich gar nicht angenommen als Aha. Freund. Jungs, ich bin weg. Okay, Jan, also, Join Friend, okay. Ciao. Sind jetzt alles, oder? Schauen, wieso das Ah. nicht funktioniert da. Okay, wenn ihr bei mir drin sind, dann. Ja. Ah nein, jetzt. Kommen wir grad. Danke für die Annahme. Ja, ich wollte es vorher machen, aber das Team hat sich aufgehängt gehabt. Das ist schon gut. Also ich kann können. Nicht das jetzt. Hoffentlich. Ich bin auch. Der Sitzung nicht beitreten. Du solltest eigentlich können bei uns, wenn wir drin sind. Also ich kann es können. Ja, aber jetzt müssen wir uns joinen. Jetzt hat's funktioniert. Working. Gut. Bitte versuchen Sie es erneut. Ja, wir sind noch am Laden. So, jetzt sind wir drin. Sitzung ist nicht mehr verfügbar. Alter, die Lobby hat hure viel freie Slots, da müsst ihr eigentlich Ja, jetzt ohne Scheiße. Ja, ich habe nur einen Gegner, also einen realen Gegner. Also, ja, mich. Hast du noch? Jetzt. Ah, schon? Ja. Du hast. Alter, Ah, das es sind sind einfach mehr. alle gegen den Simon. Alter, Ja, alle wie. gegen den Victor. Weil ich bin mit dem Victor. Ah, okay. Ja, darum kommst du so wenig Punkte. Du sollst das 2 machen, Mann. Was, zwei? Das 2. Dort hast du am meisten Leute. Aha. Ja, keine Ahnung. Na, ist schon gut. Nice shooting. Ja, genau. Komm, häng jetzt. Oder ist das der Server oder bin ich gerade so krass am Leben? Mhm. Ja. Das ist gut. Chill jetzt. Chill jetzt, Alter. Okay. Ja, Weißt du, eigentlich er könnten wir jetzt dem Simon go feeden. Er muss XP bekommen, nicht Simon, kennst du Callouts? Wo bist Ist Wo einer? bist du? Ah, warte! Hier ist ein Gegner! Ich so, hä, Mann? Du? Au, der Bot hat dich voll gerettet, du. Ich bin nicht mit dem Messer hinter dir gestanden im Fall. Hast du gesehen? Fuck. Geil. Ah Ja, wir können dem ja, sonst Simon, gang, lauf immer an einen bestimmten Punkt an und dann kommen wir auch dort an. Ja, genau. Ja, ja, ohne Scheiß jetzt, wo gehst du an? Aha, zum Kills zu bekommen? Ja. Aha. Ja, ich kenne die Map noch nicht genau, aber Ja, suchen wir mal sehr leer. wähl dir einen Spot B? aus und tu dir einen beschreiben. Also ja, gehst einfach Bombenspot B aber die ganze Zeit. Ah, scheiße. Also ich bin bei A jetzt. Der Bot Bank hat mich gerade voll gesaved vom Tod. Ah, fuck. Scheiße. Scheiß Bot. Ja, übertrieb's, was macht er da rein? Wo ist der Simon? Voll am Cap. Wow. Ich bin timejumpt auf dich. Oi! Oh nein, MP5. Oh nein. You kill him. Chilliger Sound, Simon, lass nochmal laufen. Ja. Was für Sound? Ich höre gar nicht. Alter Dogan, wir sind so scheiße. Ja, ohne Komm Scheiße. da an, ey. Nein, da hat mich noch der Bot. Bot. Ja, super. Alter, wir sind so scheiße. Scheiße, Mann. Bad Mates, aber. Ja, die spawnen einfach glorious. Wo ist der Simon? Richtig B. Ah, da ist er. Ich sehe ihn nicht, Alter. Also Richtung B. Wo ist der Niasi? Auch B. Victor! Au. Ja, wieso gehört der Victor nicht mehr im Discord? Hat das abgeschaltet? Ich höre den Victor auch nicht im Discord. So im Hintergrund. Ah, ich kann mich Aha, Hey Simon, hinter dir, hinter dir. Ja. Bam, bam, Fuck. bam. Big Player, ey was? So mich? Ah, Big Bobber. Big Wieso? Bobo. So ein Scheiß. Fucking dead, Alter. Hoi Boah, Dogan. aber richtig, Schon gut. Der andere lässt die ganze Zeit Musik laufen. Ja, du stellst das laufen lassen. Ja, aber du kommst kein Kickvote über, aber ich. Bist du Also- am Hängen? Ich hab den Pascal gemutet, ich weiß nicht, was ihr habt. Ich höre rechts Ah. jemanden, ja. You kill one. Rechts! Dort. Ein von Neutralizing. Oh. Boah, haha, das ist ja. Aber so wenig Kills gegeben, Mann. Das gibt's nicht. Ohne Schalldämpfer M4. Beste. Ja. Schau jetzt, bin ich der Kreis. Hä? Alter, so ein glücklicher Mann. Ja. Ich hab gesagt, ohne Schalldämpfer, Mann. Oh! Hey Simon, hinter dir, Simon, Ja. Simon. Wer ist da, Mann? Jemand hat von da geschossen. AWP. Oh Ja, das wird- boy. Das wird lustige Runde. Der hat gerade fett. Der Bot! Der hat gerade Der CSGO Bot hat installiert. Aimbot, ey. Bist Oh shit. Oh, das ist der Dings. Wow. Ah, Das funktioniert nicht so. das ist gemein gewesen. This is not how this works. This is not how this is supposed Nein, to lass be. sie! Ah, Mann, ich kann mir einen Sissis. Hure Sissis, Mann. Scheiß Bot. Fuck, ich hab's genau. Ah. Das ist unangenehm. Aber genau, hast du es gewusst? Was machst du denn hier? Ah, ich kann den anderen fahren. Fahr ab. Hey Dogan, Ah. Ich habe dich fast gehabt. Ja, hast du mich fast gehabt. Fast ist nicht ganz so, fast ist nicht ganz. Diese Niani, Niasi, Nisan. Wow, ich bin grad. Ich zähle sicher wieder im Glück. Ey, Alter, ich komme vor allein. Was läuft? Nice shot, nice shot. Fuck. Sieben? Hallo? Was ist das? Nice shot. Uff. Und? Ja. Und? Rank Der 2 hat nicht am Reissen. Ja, voll. Eigentlich hure assi. Der Simon ist drinnen gewesen und wir kommen rein und nehmen gerade mal Alle Top Kills. 4 Spots. Ja, sicher. Kennels. Der hat nicht gelangt, scheiße. Austria. Aber noch einmal, oder was? Austria. Ah, das hab ich jetzt Austria. nicht geschaut gesehen. Oh. Keiner. Johnny, Johnny left New. is Hört Papa. Nuke. Ai, ai, ai. Machen wir noch wieder das Competitive. Ja, wenn das Simon. Ah. Pascal. Thierry, bist du eigentlich immer am Streamen? Ja. Ja, sicher. Schon. Ich hab gemeint. Das streamen wir nicht. Move it, move it. Sorry, hab ich nicht gewusst. Nee, ich habe ja nicht gewusst. Fuck. Initialize Bro. Das ist du lang, Mann. Wir müssen so einen Quick Join reinbringen. Und dann Thierry, Weiß gar Hä? nicht. Okay, das ist schon verstopft. schau mal. Ja, ich sehe Ja, Hey. Falsch. Ah, fuck, man sieht's gar nicht. Der funktioniert. Nein, der funktioniert noch kein, gell? Ja, hör auf. dich. Du. Weniger. Ah, ich bin auch nicht. Kennen Sie den? Warte schnell. Alter, Victor, sein Mikrofon ist wieder in der Oh. Nase innen. Victor, Ja, das Mikrofon ist in deiner Nase innen. In der Nase rein. Ups. Oh. Ah, ich hab den Fuß gehabt. Nein. Nein, da geht Thierry. einfach. Ich mein Victor. Hey, Simon, hinter dir. Revenge. Danke für die Info. Nice, Callout. Ich tu mich doch selber reporten. M2. 49. Hallo, Camper. Camper! Fuck, man, Alter. Muss man den lernen, A spielen. Ja, sag nicht. Nicht. Thierry. Ja, Joke Ich hab of nicht the zum day ersten Mal present gesehen. brought to you by. Zum ersten Mal. Ja. Sonst bist du immer irgendwo am Ecke am Hängen. Weißt du was, ich tu jetzt voll mit Knife, kann ich umeinander. Ich geh's mit dem Messer umeinander. So geht's. So geht's, oder? Au. Simon! Fahr ab! Ey, sicher. Du musst stehen bleiben. Und Pascal. Du musst, Nein, ich hab ehrlich gesagt. musst aufhören. Autosnipe. Nein. Oh boy. Shotgun, Mann, ist mir scheißegal. Nein! Fuck, wo? Ah, da. Nein. Fuck! Ich kann nicht einen Trickshot machen. Ah, nein, hab ich gesehen, Mann. Man hat's fast gesehen. Hey Victor, da sind gerade zwei, gell? Oh! Nein! Oh! Das sind wir alle am Oh, das wär nicht gewesen, das wär nicht gewesen, Jungs. Da wär's gewesen. Au. Also ich verspüre einen leichten Leid, ich glaube, es hat schon viel damit zu tun, dass wir alle da das dritte im Ding gehockt haben. Aha. Alter, wenn ich dir noch einen Nein. Headshot gegeben habe. Alter! Hey Simon, Alter, ich grad hab Simon hinter dir, Simon, Simon hinter dir. Nein! Danke. Dank. Ah, fuck. Danke mir. Ich spiele jetzt FAMAS Burst Fire. Ja, Mann. Ich auch. Minus Mach 97. mal gehen. Na. Fuck. Bitte. Hallo! Nochmal einer dort hin. Ja, schnell No-Scope geben, weißt du? Nein, ich halte mich live von alle an! Alter, es laggt uhuere. Es hat mega Es laggt ja. mad. Oh boy. Alter, wie das laggt ist. Alter, der Rubberband ist nicht mehr easy. Nein! Ja, der ist super. Oh boy. Nein, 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 nein. Ja, was haben wir sich noch? Ja! Nein. Nice. Alter, ich kann so niemand treffen, das ist unmöglich. Das ist so ein Bullshit. Ah, Mann. Gerade zwei. Ja, fickt euch mal. Ich spawne gerade bei euch. Ja, genau. Weg! Direkt sehen, einfach so mit einer Story. Die Öffnung hier. Weißt du, was hure lustig wäre? Wenn Friendly Fire ausgeschaltet ist, Nein. dass du dann die Leute anschiessest, dass sie dann einfach. Oh boy, oh boy, oh boy. Schau mal, Scoreboard. Ja. Ja, hast gesehen. Nein! Genau gesehen, was du vorgehabt hast, oder? Genau gesehen. Au. Ich habe ehrlich gesagt voll erwartet, dass du jetzt die Seite wechselst und dass du von außen kommst. Ja, weißt du, natürlich. Schau am Boden und verteilt einen Headshot. Easy. Ja, von beiden Seiten. Alter, was ist das gsi? Alter! Victor, hättest du müssen sehen, schau mal hinterher. Victor, schau mal hinterher. Du, das ist so gsi. Wupp, aber weißt du, zack! Good one. Also über die ganze Distanz ist einfach nur. Ja, hab ich gerade müssen so. Der ist so sick. Holy shit, ich bin wirklich einfach angekommen und so. Ja, welche verraten? Alter, ist das. Nein! Alter, das ist ja. Very Das nice. Server laggt richtig hart. Also, Ja, gell? aus irgendeinem Grund braucht jeder. Oh boy. Aus irgendeinem Grund braucht einfach jeder. Oh. Braucht einfach jeder nur Autosniper. Das ist so. Okay, gut. Hallo, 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 hallo. Bist du das gewesen? Nein. Komm zurück. Nee, ah. Ah, nein, er hat dich auch. Scheiße. Nee, ja, sie. Ja! Alter, wie's laggt! Ich hab 99 Tipps, Mann! Ja, ich sage nicht! Alter, ey, was laufen meine One D gesehen? Scheiße. Nicht so gut. Nicht erlaubt. Nicht so gut, nein. Alter, der Server, ich lagge im Stehen. Ja, Mann, nicht normal, aber nicht Ich läge im Stehen. Ja, wirklich, ich kann auslaufen, das ist. Hey, ich kann nicht. Nice job. Das ist ein bisschen gemein gewesen, was ich dort gemacht Ja, ich sage, ja, da ganz weg. Isse. Meh. Left oder out, also. Komm schon, hör auf! Wer? Ah, fuck it. Ragnar! Ragnar! Fuck, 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 fuck. Komm schon, Deathmatch, Mann, was läuft hier? Alter Victor, Das wie ist das du Problem. rumlegst! Das ist nicht mehr brutal. Girl Acke! Fuck, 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 fuck. Alter, ich kann gar nicht mal. Ah, fuck. Ah, Simon! Nein! Oh, was ist das für ein Lag, Mann? Das ist einfach. Vier. Schau, das hat 207 Ping, Mann. Es ist schlimm, es ist schlimm. Oh. Boah, hey! Alter, der andere tue ich One. Alter! Weißt, ich könnte jeden One-Digen auf der ganzen Map, aber es ist einfach nicht der Pascal und der bringt mich nachher um. Alter, ich bin Erster! Voll. Und Thierry? Was? Ich meine, Simon. Und Jerry. Ja, Rank? Sag mir, du bist noch nicht dabei, Mann. Verarsch mich. 5 mm fehlen. Ja, komm jetzt, Mann. Austria. Ja, komm. Alter, Nein, Austria. Machen wir das zwei, Mann. Der ist Nein, schneller. Austria ist heftig. Österreich, scheiß auf Österreich. Ich wäre Österreicher. Wo ist die Schweiz? Wir müssen zu Alter. Zürich. Aber Thierry, fuck, warte mal. Ich kann einfach so Ja, am das Decken ist das am Legen. Ah, Nein, weißt du, schau, das hat so einen Spalt gehabt. Ich sehe auch so, wie du dich durchwarpst, und während dem Warpen habe ich einen One-Dig kassiert. Das ist. Sick, Alter. Sick. Hört auf Beatboxen, Mann, was läuft da? Yeah. Yeah. Headshot! Nein! Ich kenne die Map nicht, ich bin recht verloren. Ja, musst einfach ein bisschen rumlaufen. Hä? Einfach mal draufheben. Hallo Dogan. Hi Dogan. Grüezi. Ah, das ist einfach der Simon, oder? Ah! Ui. Nein! Komm doch nicht, du. Ah, jetzt hab ich so gedacht. Oh. Und ich kann null Ich so, wo ist der Victor an? Ah, da ist noch eine Ecke. Ja. Alter, ich habe zweimal geknallt. Ah, das ist. Ich höre einfach so tok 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 tok. Der eine die Stege durch abjoggen. Das ist Marschierung, Kollege. So wie ich rumgezogen habe, das ist aber Marschierung gewesen. So. Das ist für das Vaterland gewesen. Ja. So. Popping balloons like a silly dick. Komm da! Knapp. Putting one dicks like a silly nigga, you a billy nigga. In the hood with the limpy nigger and the stiffy nigger. Oh. Oh. Boy. Oh boy. Ja! Yahoo! Chicken in the dot. Nein, oh, come on. Hallo? Hallo. Where is wrong? Sorry. Oh. Nein! Ciao. Hallo? Hallo. Der Doc hat Hallo? auch immer. Hallo. Hallo. Ah, okay, scheiße. Ich höre dich. Ich kann euch nicht Ja, joinen. fuck. Session. Fuck. Ja, die Session ist Alter, eigentlich ich bin da voll. gegen fucking Ah. Bot, ey. Okay. Get Serious Metal. Hash Head. Ja. Ey, von hinten. Ja, ey. Von hinten haben sie mir. Ah ja. Nein, Gell? vielleicht. Oh, Cosima, nimm ihn Maul. Ich bin Session voll, Mann. Verrückt. Es hat sehr viel Leute. Ja, gell. Haben die gerade den Soundglitch gehört? Alter, ich hab drei Leute vor mir gehabt zum Kneifen und dann kommt einfach der so: "Hello? Hello?" Alter, wie viel Munition du hast. Alter, ich versteck noch. Hast du das Fenster offen? Mach das Fenster. Also, okay. Nein! Ey. Ah, es passt. Was soll das? Das spawnst und dann bringen sie dich gerade um. Ah, Mann. Nein. Schwacher Neger. Fuck. I got bitches all on my dick and everything. Suck it on my balls. Lick it on my balls. Bitches. Stick it in that booty hole. Nein! I got Beiches. Victor, ich weiß, wo du bist. Ah! Nein, ich kann grad mich umdrehen! Ich bin der, der runtergekumpelt ist, also von dem. Ah. Alt oh fuck. Nein! Das ist ein Close wieder. Ich bin immer so. Aber es war wirklich fast wie das Steve. Oh, tönt. Oh. Alter, der ist fies gewesen, der ist. Alter, du bist einfach eins rumgegraben. Bang. Nein! Wie lange haben wir noch? 20 Minuten. Ja, Was? mindestens. Vielleicht der Grün, wer weiß. Übertrieb's mal. Good one. Ja, die gehen jetzt neu Uhren lang. Alter Victor, ich hab. Du bist rumgehüpft. Wie ein Silly Nigga. Mit dem Willy Nigga in the hood with the Willy Nigga and the Hoove Nigga. Was? Der Hu Nigga. Warte, Der Billy Nigga. Alles. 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 Bleib mal stehen! Fuck, das war jetzt dumm gewesen. Ich bin am Auflaufen gewesen und habe angefangen nachzuladen. Oh, what the fuck? Alter, what the fuck? Ja! Du hast mir durch die Wand den Kopfschuss gegeben. Ich habe noch gedacht, du könntest jemanden dort. Ja, Pascal. Nein. Anderes Lied vielleicht. Pascal, ich bin noch Jeet! wenn ich weiss. Ach komm jetzt. Snigger. Snigger. Pascal, komm jetzt. Ah, Snigger. Das ist ein bisschen zu laut, Mann. Ich höre niemand mehr. Oh, sitzt dran. Ich habe den Pascal gemutet in-game, ich weiß nicht, was ihr habt. Boah! Alter, wie ich den gerade outplayed habe. You got it. Sitz ab, Simon. Ja, voll. Ja, wo? Ich hock ja schon. Ja. Ich weiss nicht. Pascal, ich hab gesagt, was machst du, Mann? Ich mute dich mal. Jawohl. Wieso? Weil du Sag das behindert ändern. bist. Au. Der Besser. Nein. Victor kommt zurück! Oder was hast du los? Ah, ah! What the fuck? Was ist das gewesen? Genau, Nein. gewusst, dass es nur du kannst sein mit dem Bullies. Ändere die Musik, Mann. Ja. Was für Musik? Ja, du hast wahrscheinlich alle gemutet. Ah ja, das musst du noch wegnehmen, gell? Weil im Competitive. Ja. Way to go. Obwohl, ich meine, wir spielen. Ich schwöre, Pascal, Mann. Ja, kannst du nicht? Wär ich dort, Mann, ich hätte euch. Ah, schau an. Hat der alle in den Arsch geboxt. Ja, nein. Logan hat sich gerade ausgesogen. Wapam! Ja, sicher, bam. Überall Drei ist Körper für dich. gegeben. Vielleicht fällt der besser. Nein. Obwohl, Etwas Chilliges haben, Mann, wo kannst hängen. Fuck! Okay, ja. Chilliges Warte, ich muss schnell Ich sehe so, der Simon, ich sehe so, ich komme zum Deckel und er auch so nachher so, okay. Ich so runterschiessen, einmal, Simon geht weg, so. Ah, nicht. Trau dich. Boah. Jetzt, also Simon, bitte. Alter, nur mit Dual Berettas 33 Kill ist das nicht ein bisschen. Und? Immer noch nicht. Alter, willst du mich verarschen? Nein. Nein! Da, Mann, eben, Nein, ja. Komm, los, raus. Sogar ich kann Rank bekommen. Also, Sogar ich. So, also. Soll ich machen? Nein, der. Ja, voll, nein, der Victor. Okay, nein, zu Victor. Du bist der Letzte, der macht, Pascal. Nein. Du machst nichts. Ich würde sagen, ja. XD. X. Und Rolf. ab ins No Prime. Los, Mann. Einfach noch Prime. Wir können gar nicht Prime. Wir können gar nicht Prime. Ja, Ah. Jungs, seid ihr ready? Eieiei, dann kommt Prime. Ai, ai, ai. Ade. Ade, Rank. Willkommen in Silber. Ja. I will be your host. Killer Keystar. Killer Silver Oh Star. mein Gott. Ah, I'm your host, Killer Star. Ich schwör, Wo ist es der? geht sicher ewig. Ah, Terry, Hm? mit dem Handy kannst du echt aus dem Internet rausgehen. Das ist besser als Internet. Ja, voll. Hör auf streamen, dann haben wir schnellere Connection. Ah ja, Ich das tu wär nachher vielleicht aufnehmen, noch- das wär sowieso. noch gescheit, ja. Ja, voll. Soll ich aufhören Okay. streamen? Ja. Also, schönen Abend, fickt euch.